So, die Hausaufgaben sind erledigt. Die Wäsche habe ich auch gemacht. Sport habe ich auch durchgezogen. Sogar die ganze Wohnung habe ich aufgeräumt. Jetzt will ich einfach mal eine Stunde Genshin Impact zocken. Das habe ich mir nämlich verdient. Ich rufe noch Jonas an, damit er joint. Ich bin wieder zu Hause. Alpai? Jonas, wie, du kannst nicht zocken? Hast du das neueste Update gesehen? Die haben neue Charaktere wie Chiara, dem Catgirl, der neuesten Schwertkämpferin. Die bietet den besten Schutz. Alpai, wo bist du? Und es gibt neue Plots in Sumeru mit Arenara. Das sind die besten. Das war ja wieder klar. Nein, tu mir das nicht an, sag es nicht. Den ganzen Tag bist du nur am PC und am Handy. Lach nicht!